أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Einzelheiten über die Eroberung von Mekka erläutern. Bezüglich der Dauer des Aufenthalts des heiligen Propheten zusammen in Mekka heißt es: Nach seiner Ankunft und der Eroberung verblieb der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam noch einige Tage in Mekka. Über die Dauer des Aufenthaltes gibt es jedoch unterschiedliche Überlieferungen. Hazrat Ibn Abbas radhiyallahu anhu berichtet in Sahih Bukhari, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 19 Tage in Mekka verweilte. Währenddessen verrichtete er jeweils 2 Rakat des Gebets, was bedeutet, dass er das Gebet verkürzte. In einigen anderen Überlieferungen ist auch von 18, 17 und 15 Tagen die Rede. Allama ibn Hajar hat die Überlieferung von 19 Tagen als authentisch eingestuft, denn die Mehrheit der Überlieferungen, die von 19 Tagen berichten, beinhalten sowohl den Tag der Ankunft als auch den Tag der Abreise. Die Überlieferungen, beziehungsweise diejenigen, die von 17 Tagen sprechen, zählen diese beiden Tage nicht mit. Die Überlieferungen mit 18 Tagen berücksichtigen nur einen der beiden Tage. Diejenigen, die von 15 Tagen sprechen, stützen sich auf die Überlieferung mit 17 Tagen, ziehen jedoch zusätzlich den Tag der Ankunft und der Tag der Abreise ab und kommen so auf insgesamt 15 Tage. Einige Orientalisten haben auch über den heiligen Propheten zusammen in ihren Büchern geschrieben, über die Eroberung von Mekka. William Muir ist ein sehr bekannter Orientalist aus Schottland. Er hat in Bezug auf die Eroberung von Mekka in seinem Buch The Life of Muhammad über das wundervolle Vorbild des heiligen Propheten geschrieben. Muhammad vergab allen früheren Fehlern der Vergangenheit. Also, dass er den Menschen all ihre Verfehlungen verzieh und all ihre kleinen und großen Schmerzen, die sie ihm zufügten, dass er sie vergaß. Er schreibt weiter, dies war für den heiligen Propheten selbst von Vorteil. Hazur sagt, danach ist er jedoch gezwungen, die Wahrheit anzuerkennen und schreibt weiter, dafür bedarf es ein großes und mitfühlendes Herz. Der Nutzen davon kam zwar dem Propheten selbst zugute, denn die Menschen seiner Heimatstadt begannen, sich ihm anzuschließen. Sie nahmen sein Ziel mit voller Aufrichtigkeit und sichtbarer Hingabe an. Und nur wenige Wochen später sehen wir, dass 2000 von ihnen treu an seiner Seite stehen und sich mit großer Loyalität im Kampf engagieren. Genauso hat auch William Montgomery
der auch ebenfalls ein schottischer Orientalist ist, geschrieben. Er hat in seinen Büchern sehr harte Worte gegen den Islam und den heiligen Propheten verwendet. Doch in seinem Werk mit dem Titel Mohammed et Medina hat er Folgendes geschrieben. Ich lese nun die Übersetzung daraus. Auch zuvor habe ich nur die Übersetzung gelesen. Er schreibt: Die Anführer Mekkas wurden nicht zum Übertritt zum Islam gezwungen, das erkennt er an. Diese Anführer und viele andere blieben zunächst weiterhin im Unglauben. Am bemerkenswertesten ist jedoch das Geschick, mit dem der heilige Prophet sallam, die unter seiner Führung stehende Gemeinschaft leitete und es nahezu allen Mitgliedern dieses Bündnisses vermittelte, dass ihnen mit Gerechtigkeit begegnet wurde. Gerade dieses Gefühl von Gerechtigkeit schuf in der islamischen Gesellschaft ein Klima von Harmonie, innerer Zufriedenheit und Begeisterung. Ganz im Gegensatz zur Unruhe, die anderswo herrschte. Diese Tatsache dürfte vielen Menschen deutlich geworden sein und hat sie wahrscheinlich dem Propheten Mohammed näher gebracht. Besonders beeindruckend ist dabei eines: der tiefe Glaube des Propheten Mohammed an seine Mission, seine Vision und seine weitsichtige Weisheit. Schon zu der Zeit, als seine Gemeinschaft noch klein war und all ihre Kräfte ausschließlich dafür verwendete, sich gegen ihre Feinde zu behaupten, entwickelte er die Vorstellung eines vereinten Arabiens, das sich über die Grenzen hinaus ausbreiten sollte. Mit den Mekkanern in einer neuen, bedeutenderen Rolle, die ihren bisherigen Charakter als Handelsvolk sogar übertraf. Heute, so heißt es weiter, hätten sich fast alle, selbst die einflussreichsten unter ihnen, diesem Ziel untergeordnet. Trotz erheblicher Schwierigkeiten und oft sehr einengender Umstände bewegte er sich mit nahezu vollkommenem Vertrauen seinem Ziel entgegen. Hätten wir nicht die Gewissheit über die historischen Ereignisse, wäre es kaum glaubhaft, dass ein einst verachteter Prophet aus Mekka als siegreicher Eroberer in seine Heimatstadt zurückkehren könnte. Ein weiterer Orientalist, Arthur Gilman, er ist ein bekannter vergangener Gelehrter, Orientalist, stammt aus Amerika. In seinem Buch The Saracens beschreibt er die Eroberung Mekkas und hebt dabei die allgemeine Amnestie, das schöne Vorbild und die Toleranz des heiligen Propheten als vorbildliche Aspekte hervor. Er schreibt: Als Mohammed auf demselben Kamelritt, das ihn bereits bei vielen Gelegenheiten treu von Ort zu Ort getragen hatte, und so in die Stadt einzog, erfüllte sich sein Herz mit Gefühlen der Dankbarkeit. Er sah, dass die Straßen leer waren und erkannte, dass sein Empfang friedlich verlaufen würde, was überaus lobenswert ist. Die Erinnerung an die früheren Grausamkeiten der Mekkaner ihn zur Rache hätten anstacheln können, untersagte er seiner Armee jegliches Blutvergießen und zeigte in jeder Hinsicht Demut und Dank gegenüber Gott. Der Autor geht auch auf den Vorfall mit Khalid bin Walid ein, der bereits erwähnt wurde. Er schreibt hierzu: Zwar gab es an einer Stelle einen Vorfall, bei dem Khalid Gewalt mit Gewalt beantwortete. Doch Mohammed missbilligte dies ausdrücklich. Die erste Handlung des Propheten hier in Mekka bestand darin, die Kaaba von Götzen zu reinigen. Dann befahl er seinem Muezzin vom Dach der Kaaba zum Gebet zu rufen
und ließ ausrufen, dass jeder die sich bei ihm befindlichen Götzenbilder zerstören solle. मुअज्जिन को हुक्म दिया कि काबा की बुलंदी से नमाज के लिए सदा बुलंद करो और एक मुनादी करने वाले को भेजा कि हर Er schreibt weiter, 10 oder 12 Personen, die in der Vergangenheit besonders bestialische Taten an den Tag gelegt hatten, wurden zur Strafe verurteilt. 4 von ihnen wurden hingerichtet. Verglichen mit dem Verhalten anderer Eroberer ist dies jedoch als äußerst menschlich zu bewerten. 4 लोगों को कत्ल की सजा दी गई लेकिन इस रवैये को दीगर फातहीन Im Gegensatz zu den Gräueltaten der Kreuzritter, er schreibt im Jahre 1099, schlachteten sie bei der Eroberung Jerusalems etwa 70.000 wehrlose muslimische Männer, Frauen und Kinder ab. जिन्होंने 10 Oder der Grausamkeit der britischen Armee, ईस्वी में die ebenfalls unter dem Zeichen des Kreuzes kämpfte und im denkwürdigen Jahr 1874 während eines Krieges an der Goldküste, die heute Ghana ist, eine ganze Hauptstadt niederbrannte. वो भी सलीब के साए में ही लड़े थे जिन्होंने 1874 के यादगार साल में जंग के दौरान अफ्रीका Im Vergleich dazu war der Sieg von Mohammed in Wahrheit ein Triumph der Religion und nicht der Politik. Er verzichtete völlig auf persönlichen Ruhm und jede Form königlicher Machtdemonstration. ना कि सियासत की आपने हर तरह की Als schließlich alle hochmütigen Führer Mekkas vor ihn gebracht wurden, और शहाना तसल्लुत fragte er sie, तरीकों से was erwartet ihr heute von mir für einen Umgang? मुतकब्बर सरदार Sie antworteten, आपके सामने लाए गए O unser großzügiger Bruder, wir erwarten Gnade von dir. हाथों से आज किस Da sprach der heilige Prophet sallam, उन्होंने कहा dann soll es so sein, geht, ihr seid alle frei. रहम की हाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तो फिर ऐसा ही हो जाओ तुम सब Dann gibt es noch einen Orientalisten, Ruth Cranston. फिर एक मुस्तशिक है रूथ Sie stammt auch aus Amerika, sie ist eine Frau. In ihrem Buch World Fate schreibt sie über die Eroberung von Mekka. फतह मक्का का जिक्र करते हुए Anfang des Jahres 630 betrat eines Tages jener Mann, der nur 10 Jahre zuvor mit Steinen beworfen und verspottet aus dieser Stadt vertrieben worden war, nun mit 10.000 kampferprobten Soldaten Mekka. उस शहर से पत्थर Mohammed Sassam hatte den Befehl gegeben, niemanden zu töten und die Bürger mit Güte zu behandeln. अब अपने 10,000 Dennoch griffen die Mekkaner trotz all ihrer Zusagen und Versprechungen seine Soldaten an. मोहम्मद Es fiel dem Propheten Sassam schwer, seinen Heerführer Khalid ibn al-Walid vor einer harten Gegenreaktion abzuhalten. सलूक किया जाए लेकिन मक्के वालों की तमाम वादों और यकीन दहानियों के बावजूद उनके सिपाहियों पर हमला किया गया Also sagt, hier jedenfalls übertreibt die Autorin etwas. Es gab kein solches Zusagen von Seiten der Mekkaner. Sie hatten vielmehr selbst zuerst angegriffen, doch der grundsätzliche westliche Vorbehalt zeigt sich halt irgendwo. ये बहरहाल इसने इस बात में मुबालगा कर दिया Dann, यकीन दहानियाँ नहीं थी dann schreibt sie, dass 2 Muslime und 28 Einwohner von Mekka getötet wurden. Man stelle sich vor, wie viel Blutvergießen es gegeben hätte, wenn zu dieser Zeit und zu dieser Gelegenheit ein anderer Anführer das Kommando geführt hätte. Doch auch hier ist sie gezwungen, die Wahrheit darzulegen. तस्वुर करें Als die muslimische Armee die Stadt unter Kontrolle gebracht hatte, wechselte der Prophet Mohammed seine Kleidung und zog das weiße Ihram, also das Pilgergewand an. Er führte die vorgeschriebenen Riten des Hajj aus und umrundete die Kaaba 7-mal. Dann rief er die Gefährten zusammen, die überlebt hatten. Jene Gefährten, die immer wieder ihr Leben aufs Spiel gesetzt und Opfer für seine Mission gebracht hatten, साथियों को बुलाया वो साथी जिन्होंने बार बार damit sie an diesem großartigen Tag und dem wichtigsten Moment seines Lebens an seiner Seite stehen. कि वो इस अजीम Einer nach den anderen wurden die 360 steinernen Götzen, darunter Hubel, aus der Kaaba entfernt und in Stücke zerschlagen. Während der Zerstörung eines jeden einzelnen Götzen rief der Prophet Mohammed laut aus, और टुकड़े टुकड़े कर दिया गया die Wahrheit ist gekommen und dahin geschwunden ist das Falsche. बुलंद आवाज से फरमा रहे थे हक आ गया और बातिल Karen Armstrong ist eine gewandte Orientalistin, die in der Regel sehr gerecht schreibt.
Sie wurde 1944 geboren und ist eine bekannte britische Gelehrte und Autorin, die sich durch ihre Schriften über vergleichende Religionen einen Namen gemacht hat. In ihrem Buch Muhammad, a Biography of the Prophet, schreibt sie in Bezug auf die Eroberung von Mekka: Der Prophet Mohammed hatte kein Verlangen nach blutiger Rache. Kein einziger wurde gezwungen, den Islam anzunehmen. Und es scheint auch nicht, dass Druck auf jemanden ausgeübt wurde. Mohammed wollte die Menschen nicht zwingen, sondern zwischen ihnen Frieden und Versöhnung schaffen. Er kam nicht nach Mekka, um die Quraysh zur Zielscheibe für Grausamkeiten zu machen, sondern um jene Religion zu beenden, die sich für sie als erfolglos erwiesen hat. Durch die Eroberung von Mekka bestätigte der Prophet Muhammad die Wahrheit seines Prophetentums. Dieser Sieg wurde ohne Blutvergießen errungen und seine friedliche Politik war erfolgreich. Innerhalb weniger Jahre war der Götzendienst in Mekka beendet und selbst härteste Gegner wie Ikrama und Suhail wurden aufrichtige und begeisterte Muslime. Jedenfalls gibt es einige Orientalisten, die trotz ihrer starken Gegnerschaft doch die Wahrheit geschrieben haben. Sie waren gezwungen, diese Wahrheit anzuerkennen. Sie konnten nichts anderes. Bezüglich der Eroberung Mekkas gibt es noch weitere Ereignisse. Die Geschichte von der Reue von Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarh. Es wird berichtet, dass er zunächst den Islam angenommen hatte und sogar ein Schreiber der Offenbarung war. Später kehrte er sich vom Glauben ab und zog weg. Es heißt, dass auf ihn die Todesstrafe stand. Als Mekka erobert wurde, versteckte er sich im Haus von Hazrat Usman bin Affan, der sein Milchbruder war. Hazrat Usman brachte ihn zum heiligen Propheten und bat: O Gesandter Allahs, nehmen Sie das Bett des Treugelübdes von Abdullah entgegen. Der heilige Prophet schwieg lange und nahm dann sein Treugelübde an. Nachdem Abdullah bin Abi Sarh weggegangen war, sagten einige Überlieferer, habe der heilige Prophet zusammen zu seinen Gefährten gesagt: Ich habe absichtlich eine Zeit lang geschwiegen, damit einer von euch aufsteht und ihn schnell tötet. Die Gefährten erwiderten: O Gesandter Allahs, warum haben Sie uns kein Zeichen gegeben? Daraufhin soll der heilige Prophet gesagt haben: Ein Prophet macht keine Zeichen zum Töten. In manchen Überlieferungen heißt es, oder kommen die Worte vor: Es ist keinem Propheten gestattet, einen Verrat an die Augen zu begehen. Diese und ähnliche Überlieferungen sind in einigen Geschichtsbüchern geschrieben, darum erwähne ich sie, jedoch sind sie zweifelhaft. Und der Charakter und das Verhalten des heiligen Propheten beweisen, dass derartige Überlieferungen selbst erdichtet wurden. In der Hadith-Sammlung Sunan an-Nasai wird das Ereignis folgendermaßen überliefert: Als Mekka erobert wurde, versteckte sich Abdullah bin Sa'd im Haus von Hazrat Usman. Als der allgemeine Treuegelübde Bett verkündet wurde, nahm Hazrat Usman Abdullah mit und bat um Annahme seines Bett. Der heilige Prophet hob dreimal seinen Kopf, sah ihn an und lehnte es ab. Anschließend nahm er sein Treuegelübde doch an. Daraufhin wandte er sich an die Gefährten und sagte: War unter euch kein kluger Mensch, der, als er sah, dass ich sein Treuegelübde nicht annehme, aufsteht und ihn tötet? Die Gefährten antworteten: O Gesandter Allahs, wie hätten wir wissen sollen, was in ihrem Herzen ist? Warum haben sie uns nicht mit einem Blick ein Zeichen gegeben? Der heilige Prophet sagte: Es ist eines Propheten nicht würdig, dass sein Auge Verrat begeht. Dies ist aus Sunan an-Nasai. Aber auch hier ist es nicht notwendig, dass man sie als authentisch betrachtet. Jedoch ist in Sunan Abu Daud auch diese Überlieferung enthalten, in der jedoch kein Hinweis auf die Tötung gibt. So gibt es auch eine weitere Überlieferung,
in Sunabi Daud, wo keine Erwähnung des Tötung ist. In dieser wird berichtet, dass Ibn Abbas berichtet, dass Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarah, der Schreiber des heiligen Propheten, war. Satan verleitete ihn und er schloss sich den Ungläubigen an. Am Tag der Eroberung Mekkas gab der heilige Prophet den Befehl, ihn zu töten. Usman bin Affan bat für ihn um Schutz. Daraufhin gewährte der heilige Prophet ihm Schutz. Bezüglich solcher Überlieferungen über Abdullah bin Sa'd sollte Klarheit herrschen, wie ich bereits zuvor sagte. Diese Überlieferungen, in welchen Hadith-Sammlungen sie auch vorkommen, wurde hinsichtlich ihrer Überlieferungskette, also das Sanad, kritisiert, nämlich, dass sie aus Sicht der Überlieferungskette schwach sei. Also, dass man sagt, warum hat der Prophet kein Zeichen gegeben und der heilige Prophet sagt, ich blieb still. Der heilige Prophet war ein König, er hätte es sehr klar sagen können. Die zweite wichtige Sache hierbei ist, dass es im Islam keine Strafe für Apostasie gibt. Deshalb über Abdullah bin Sa'd zu behaupten, dass er abtrünnig geworden sei und ihm deshalb die Todesstrafe auferlegt worden sei, kann nicht richtig sein. Es ist auch zu beachten, dass die detaillierte Schilderung dieses Ereignisses der Würde des heiligen Propheten so wieder zu laufen scheint. Wie ich es bereits zuvor gesagt habe. Am Tag der Eroberung Mekkas erschien der heilige Prophet als vollkommener Spiegel der göttlichen Eigenschaft Al-Rafah, der Allverzeihende, und des As-Sattar, der Zudeckende, Ar-Rahim Karim, der barmherzige und Gnädige. Es gab keine Person, die ihm Vergebung bat und der Prophet ihr nicht vergeben hat. Selbst wenn er zuvor die Tötung befohlen hat. Dieser Hadith ist auch nicht in Bukhari oder Muslim enthalten. Es scheint auch, dass diese Überlieferung nicht der internen Zeugnisse der Reihe zustrengt, weil der heilige Prophet auch die Position eines siegreichen Staatsführers hatte. Wenn der Befehl zur Tötung einer Person notwendig wäre, warum hätte man sich fürchten sollen? Was wäre der Grund gewesen für ein Zeichen? Als Usman Abdullah brachte, hätte der Prophet sehr klar sagen sollen, dass seine Taten solche sind, die nicht vergeben werden können. In selben Tagen wurde auch das Urteil gegen eine Frau der Banu Makhzum wegen Diebstahls dem heiligen Propheten vorgelegt. Und für sie wurde sehr viel Fürbitte eingelegt. Aber der heilige Prophet hatte all diese Fürsprachen zurückgewiesen und die Strafe des Und der heilige Prophet wies alle Fürsprachen zurück und gab ihr die Strafe, die Hände abzuschneiden. Wenn also die Tat von Abdullah bin Sa'd so schwer war, dann hätte der heilige Prophet klar gesagt, dass eine Vergebung außer Frage stellt. Stattdessen aber wird vom heiligen Propheten eine solche Handlung zugeschrieben, die selbst den üblichen moralischen Grundsätzen und Überlieferungen widerspricht. Das ist nicht akzeptabel. Das heißt, als er kam, um das Treugelübde abzulegen, schwieg der heilige Prophet, Gott bewahre, in der Hoffnung, dass jemand ihn schnell töten würde. Und als die Gefährten dies nicht taten, habe der heilige Prophet sie gewissermaßen zur Rede gestellt, warum sie ihn nicht getötet hätten. Und als die Gefährten sagten, sie hätten ja mit dem Auge ein Zeichen geben können, da habe der Prophet geantwortet, das Auge eines Propheten keinen Verrat begeht. Deshalb habe er kein Zeichen gegeben. Gott bewahre. Gott bewahre. Im Herzen sei aber dieser Wunsch gewesen. Das bedeutet, beziehungsweise man möchte damit beweisen, dass im Herzen des heiligen Propheten der Wunsch war, dass jemand ihn tötet, aber er kein Zeichen gibt. Allein der Aufbau dieser Überlieferung weist darauf, dass sie abgelehnt werden muss. Die Würde des heiligen Propheten ist viel zu hoch, erhaben und ehrenwert, als dass man ihm solche Dinge zuschreiben könnte. Der heilige Prophet war beim Vollzug der Strafgesetze standfest wie ein Fels, pflegte niemanden zu fürchten. Aber in Momenten der Vergebung und Barmherzigkeit war er weich und wild wie Seide. Er hatte nie Groll oder innere Unruhe. Deshalb sind solche Überlieferungen im Zusammenhang mit dem Treuegelöbnis von Abdullah bin Sa'd zweifelhaft und einige Historiker und Biografen haben sie ebenfalls abgelehnt. Hazrat Muslimud erwähnt in seiner Auslegung der Surah Al-Mu'minun, Vers 50, ein historisches Ereignis mit diesem Vers verbunden und schreibt: Mit diesem Vers ist auch ein historisches Ereignis verbunden, dessen Erwähnung hier notwendig erscheint. Es wird berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad einen Offenbarungsschreiber namens Abdullah bin Abi Sarah hatte. Wenn dem Propheten eine Offenbarung zuteil wurde, ließ er ihn rufen, damit er diese niederschrieb. Eines Tages diktierte der heilige Prophet ihm diese Verse. Als er bei dem Vers angekommen war, Summa ansha'nahu khalqan akhara,
entfuhr es Abdullah unwillkürlich, Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Daraufhin sagte der heilige Prophet, genau das ist die Offenbarung, schreib es auf. Dieser Unglückselige aber kam nicht auf den Gedanken, dass dieser Vers in natürlicher Konsequenz auf die vorhergehenden Verse folgt. Er meinte vielmehr, dass so wie dieser Vers ihm spontan eingefallen sei und der Prophet ihn als Offenbarung akzeptiert habe, der heilige Prophet, Gott bewahre, möglicherweise den gesamten Koran selbst verfasse. Daraufhin wurde er abtrünnig und floh nach Mekka. Zur Zeit der Eroberung Mekkas war Abdullah einer von denen, deren Tötung der heilige Prophet befohlen hatte. Doch Hazrat Usman gewährte ihm Schutz und versteckte ihn 3 Tage lang in seinem Haus. Als der heilige Prophet zusammen später den Menschen in Mekka die Treue abnahm, das Bett entgegennahm, brachte Hazrat Usman Abdullah bin Abi Sarah zu ihm und bat darum, dass seine Treue angenommen werde. Der heilige Prophet zusammen zögerte zunächst, nahm aber schließlich seine Treuebekundung an und so nahm Abdullah erneut den Islam an. Über Abdullah bin Abi Sarah wird berichtet, dass er später zu den herausragenden Gefährten gehörte, die bedeutende Dienste für den Islam leisteten. Er war unter anderem Gouverneur von Ägypten und nahm an der Eroberung eines Teils von Afrika teil. Nach dem Märtyrertod von Hazrat Usman anhu zog er sich aus allen Unruhen zurück, obwohl er dessen Milchbruder war. Es wird überliefert, dass er betete, sein letzter Akt im Leben möge das Gebet sein. So geschah es auch. Eines Tages stand er zum Morgengebet auf und sagte nach dem Abschluss des Gebets den Friedensgruß nach rechts. Und auch während er den Gruß zur linken Seite beginnen wollte, starb er. Sein Tod ereignete sich im 36. oder 37. Jahr nach der Hijra. Dann folgt die Erwähnung der Annahme des Islam durch Ikrama bin Abi Jahl. Ikrama, der Sohn von Abu Jahl, war einer jener Männer, über deren Tötung der heilige Prophet anlässlich der Eroberung Mekkas Befehl gegeben hatte. Sowohl er als auch sein Vater hatten dem heiligen Propheten großen Schaden zugefügt und die Muslime hart bedrängt. Als Ikrama erfuhr, dass sein Blut für vergossen erklärt worden war, flog er in Richtung Jemen. Obwohl er in seinem Hass auf den Islam selbst seinen Vater Abu Jahl noch übertroffen hatte und möglicherweise daher zum Tode verurteilt worden war, erscheint es ebenso wahrscheinlich, dass die angesehenen Führer von Mekka, die immer an vorderster Front gegen den Islam gekämpft und ständig neue Pläne gegen den heiligen Propheten zusammen geschmiedet hatten, nach der Eroberung von Mekka selbst dachten, dass sie mit solchen Taten keine Vergebung mehr erwarten könnten und daher getötet werden würden. Aus diesem Grund entschieden sie sich, lieber zu fliehen. Tatsächlich konnten sie sich die außergewöhnliche Barmherzigkeit und die Vergebung des heiligen Propheten nicht vorstellen. Noch ahnten sie etwas davon. Deshalb zogen sie es vor, lieber zu fliehen. Doch je mehr sie von der unermesslichen Nachsicht und Vergebungsbereitschaft des heiligen Propheten erfuhren, desto mehr fühlten sie sich zu ihm hingezogen und kehrten dann nach Mekka zurück, um sich ihm zu stellen. Ikrama war einer der prominenten Gegner, die selbst zur Zeit der Eroberung Mekkas noch Widerstand gegen das islamische Heer leisteten. Er sammelte eine Gruppe junger, mutiger Männer aus Mekka, unter ihnen Suhail bin Amr und Safwan bin Umayya, und zog mit gezogenem Schwertern los, um den Muslimen den Eintritt in Mekka zu verwehren. Sie leisteten Hazrat Khalid bin Walid und seiner Einheit heftigen Widerstand, doch nachdem mehr als 20 ihrer jungen Männer getötet worden waren, flohen alle. Suhail, Safwan und Ikrama flohen aus Mekka. Der historischen Überlieferung zufolge entschied sich Ikrama, über den Seeweg nach Jemen zu gelangen. Seine Frau Hakim bint Haris bin Hisham, die Tochter eines angesehenen Quraysh-Führers, hatte zusammen mit Hind bint Utba und anderen edlen Frauen Mekkas bei der Eroberung Mekkas dem Propheten die Treue geschworen.
Als sie erfuhr, dass ihr Ehemann aus Angst vor der Tötung nach Jemen geflohen war, ging sie zum heiligen Propheten und bat ihn: Ikrima, fürchtet, dass ihr ihn töten lasst. Bitte gewährt ihm Schutz. Der heilige Prophet sagte: Er steht unter meinem Schutz. तो ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई कि इकरमा को खदशा है कि आप इसको कत्ल करवा देंगे। Sie ging mit ihrem Diener nach Jeddah und traf Ikrima an der Küste an, als er gerade im Begriff war, in ein Boot zu steigen. Laut einer Aussage entdeckte sie Ikrima dann, als er sich bereits im Boot befand. Sie hielt ihn auf und sprach zu ihm: कॉल के मुताबिक उसने इकरमा को तब पाया, O Sohn meines Onkels, ich bin zu dir gekommen, von jenem Menschen, der die Menschen am meisten eint, der unter den Menschen der frommste ist und der unter allen Menschen jedem mit größtem Wohlwollen begegnet. Stürze dich nicht in den Untergang, denn ich habe bereits für dich Schutz erbeten. लोगों में सबसे ज़्यादा Daraufhin kehrte er mit seiner Frau zurück, nahm den Islam an क्योंकि मैं तुम्हारे लिए अमान तलब und sein Dasein als Muslim erwies sich als besonders schön. In einer Überlieferung heißt es, dass Ikrima, als er vor dem heiligen Propheten zusammen trat, sagte: रिवायत में आता है O Muhammad, sallam, meine Frau hat mir gesagt, dass ihr mir Sicherheit gewährt habt. हाजिर हुआ तो उसने अर्ज किया कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, Also, dass ich im Zustand des Unglaubens in Mekka weiterleben darf. Das zeigt also, dass von ihm nicht verlangt wurde, Muslim zu werden. Der Prophet antwortete: Du hast recht, du bist Führer in Sicherheit. ये नहीं कि मुसलमान हो जाए। Daraufhin sagte Ikrima: Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig außer Allah ist. Er ist der Einzige, hat keinen Partner. Und ihr seid der Diener und Gesandte Allahs. के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो अकेला Aus Scham senkte er danach seinen Kopf. Dann sagte der heilige Prophet sallam: उसके बंदे और उसके O Ikrima, और उसने अपना सर शर्म से was auch immer du heute von mir erbittest, wenn ich dazu in der Lage bin, werde ich es dir gewähren. आज तू मुझसे Ikrima sagte: Betet für mich um Vergebung für all die Anfeindungen, die ich euch bereitet habe. इकरमा ने अर्ज किया Daraufhin sprach der heilige Prophet sallam folgendes Gebet aus: बख्शिश की दुआ O Allah, जो मैंने आपसे रवा रखी, इस पर आ हजरत vergib Ikrima all die Anfeindungen, die er mir bereitet hat, oder all seine schlechten Taten, die er getan hat. उसको बख्श दे जो उसने मुझसे रवा रखी, या हर वो बुरी बात बख्श Dann दे जिस legte der heilige Prophet voller Freude seinen Umhang über ihn und sagte: Willkommen dem, der im Zustand des Glaubens und des Auswanderns zu uns gekommen ist. और फरमाया खुश आमदीद उस शख्स को जो ईमान लाने की Über den Glauben von Ikrima wurde zudem eine Prophezeiung erfüllt, die also Muslim wie folgt erwähnt hat: इकरमा के ईमान लाने से एक पेशगोई के पूरे होने का भी Mit dem Glauben Ikrimas ging jene Prophezeiung in Erfüllung, die der heilige Prophet zusammen Jahre zuvor seinen Gefährten erzählt hatte, nämlich: गोई पूरी हुई। Ich sah in einem Traum, dass ich mich im Paradies befinde. Dort sah ich eine Traubenrispe. Ich fragte die Leute: Für wen ist diese? Jemand antwortete: Für Abu Jahl. मैंने अंगूर का एक खोशा देखा और लोगों से पूछा Ich bewunderte mich und sagte: Ins Paradies tritt doch niemand außer der Gläubige ein. Wie könnten dann Trauben für Abu Jahl bereitet sein? Als Ikrima den Glauben annahm, sagte der heilige Prophet, dass die Traubenrispe für Ikrima bestimmt war. Allah hat anstelle des Sohnes den Namen des Vaters verwendet, wie es oft in Traumbildern geschieht. इकरमा का था, खुदा ने बेटे की जगह बाप का Dann ist die Erwähnung der Reue von Habar bin Aswad. Über die Flucht von Habar bin Aswad und seine anschließende Annahme des Islam. Es heißt, er war in der Zeit der Ungewissheit ein sehr wortgewandter Mann, einte die Menschen in der Anfeindung gegen den heiligen Propheten. Außerdem war er für seine schlechten Taten bekannt. Als die Tochter des heiligen Propheten, also Zainab nach Medina auswanderte, war sie schwanger. Habar bin Aswad scheuchte ihr Kamel auf. Sie stürzte vom Kamel und verlor ihr ungeborenes Kind und litt bis zu ihrem Lebensende unter den gesundheitlichen Folgen dieses Vorfalls. ऊंट को बचकाया जिससे आप ऊंट से नीचे गिर गई, इसकी वजह से उनका हमल Der heilige Prophet zusammen hatte den Befehl erteilt, dass Habar, wo auch immer er gesehen werde, getötet werden solle. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके Bei der Eroberung Mekkas floh er genau aus dieser Angst und versteckte sich in der Wildnis, heimlich umherziehend. Erst nachdem der heilige Prophet nach der Eroberung von Mekka nach Medina zurückgekehrt war, erschien er dort vor dem heiligen Propheten. Als er erschien, sahen die Gefährten ihn und sagten zum Propheten zusammen: Da kommt Habar. तो फिर ये वहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। जब ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो सहाबा Der heilige Prophet erwiderte: Ja, ich habe ihn gesehen. Ihm soll nichts angetan werden. Habar näherte sich und sagte: O Gesandter Allahs, sallallahu alaihi wasallam, Friede sei mit euch.
Ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig außer Allah ist und dass ihr der Gesandte Allahs seid. आप पर सलामती हो। Ich war गवाही देता हूँ vor euch geflohen, hatte viele Orte durchstreift und sogar überlebt, आप अल्लाह के zu रसूल den Nicht-Arabern zu gehen. मैं Doch आपको ich erinnerte mich an eure Erhabenheit, Milde, Güte und Nachsicht, die ihr selbst gegenüber denjenigen zeigt, die Unrecht tun. O Gesandter Allahs, wir waren Götzendiener, doch Allah hat uns durch euch recht geleitet und vor dem Untergang bewahrt. Vergibt mir meine Gräueltaten und das Leid, das ich euch zugefügt habe. Ich erkenne mein schlimmes Verhalten और हलाकत से बचाए und akzeptiere meine मेरी ज्यादती Sünden an. तकालीफ को माफ Der Überlieferer berichtet, ich beobachtete dabei den heiligen Propheten zusammen. Aus Scham senkte er wegen Habars Entschuldigung seinen Kopf. Dann sprach er, ich vergebe dir. Der Islam verzeiht alle vorherigen Sünden. मादरत पर हया के बायस सर झुकाए बैठे रहे और फरमाया मैंने तुझे माफ किया इस्लाम माकबल के गुनाहों को माफ कर Also Muslim hat darüber geschrieben, diejenigen, die zur Tötung aufgerufen sind, war unter jenen auch die Person, die die Tochter des heiligen Propheten zusammen, also Zainab, fast getötet hätte. Sein Name war Bar. Er stoß das Kamel von Hazrat Zainab radiallahu anhu nieder und sie stürzte auf den Boden. कि ऊँट का तंग जीन के कसने का जो चौड़ा तस्मा Aus diesem Grund verlor sie ihr Kind und nach kurzer Zeit starb sie dann auch an den Folgen. Auch aufgrund weiterer Taten machte auch diese Tat ihn zur Tötung berechtigt. Auch diese Person kam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagte, O Gottes Prophet, ich bin vor ihnen geflohen in den Iran. Danach dachte ich mir, dass Gott durch seinen Propheten es geschafft hat, dass wir vom Schirk uns abgewendet haben und uns spirituell neu gefunden haben. Statt zu den anderen Menschen zu gehen, wollte ich dann zu ihnen gehen und meine Taten auch vor ihnen darlegen und um Vergebung bitten. Der heilige Prophet sagte, Bar, wenn Gott die Liebe des Islam in dein Herzen eingehaucht hat, wieso sollte ich dann nicht deine Fehler vergeben? Geh, ich vergebe dir. तो मैं तुम्हारे गुनाहों को Der Islam hat all deine vergangenen Sünden nun vergeben. इस्लाम ने Ihm wurde vergeben. पहले कसूर मिटा Aber über Abdullah heißt es, dass der heilige Prophet zu ihm gesagt hat, dass ihm nicht vergeben wird. लेकिन अब्दुल्ला के बारे में कहा जाता है कि उसको नहीं आंसर ने फरमाया कि क्यों ना इशारा किया Gab bin Zuhair bin Aslami, auch er war eine Person gewesen. काब बिन ज़ुहैर हैं Im 7. Jahr nach der Hijra ging Gab und sein Bruder Hujair zum Ort Abrak. Das ist von Basra Richtung Medina. Das ist ein Brunnen der Banu Quwa. Er ging nach Medina und nahm den Islam an, auf dessen sein Bruder Gab sehr erzürnt war und auch Verse gegen ihn schrieb. Aus den Überlieferungen kommt hervor, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aufgrund dieser spottenden Verse ihn töten wollte. Aber aus anderen Überlieferungen wird klar, dass es nicht dementsprechend war, sondern Gab und Jujair haben versucht, den heiligen Propheten großes Leid zuzufügen und haben Pläne geschmiedet, ihn zu töten. Aufgrund dessen wurde Gab in Medina, hat er sich von Medina distanziert. और इसी मकसद के तहत Aber Bujair काब मदीने से hatte den Islam angenommen. और भाई Als Gab von der Annahme des Islam seines Bruders erfuhr, war er sehr erzürnt. जब काब को भाई के इस्लाम Als der heilige Prophet zusammen aus Taif zurückkam, नाराज हुआ और schrieb Bujair einen Brief an seinen Bruder Gab und sagte, dass auch er um Vergebung bitten soll und vor dem heiligen Propheten zusammentreten soll und um Vergebung bitten soll, weil der heilige Prophet jeden Menschen vergibt, der Reue zeigt und zu ihm kommt. हर उस शख्स को माफ कर फरमा देते Letztendlich hat Gab außerdem keine andere Möglichkeit, dass er sich vor dem heiligen Propheten zusammenstellt. Gab schrieb einen Qasida, der erste Versstrophe war, Mana zuaudu fa kalbi, काब ने कसीदा लिखा Yoma, कसीदे का पहला Matbulu. बानत Suad hat sich von mir distanziert und aufgrund des Trauers ist mein Herz in Stücken zerrissen. जुदा हो गई और शिद्दत Danach ging Gabi Soher und kam in Medina an und verweilte bei einem Freund zu Hause. Am nächsten Tag wurde Gab zum heiligen Propheten zusammengebracht. Als der heilige Prophet zusammen das Morgensgebet verrichtete, befand sich die Person, zeigte die Person zum heiligen Propheten zusammen, sagte zu Gab, das ist der heilige Prophet Muhammad sallam. Steh auf und bitte ihn um Sicherheit und Frieden. Er stellte sich auf
und legte seine Hand auf die Hand des heiligen Propheten sallam. Der heilige Prophet sallam und die Gefährten bei ihm, keiner von ihnen hatte Ka'b bin Zuhair erkannt. Ka'b sagte: O Prophet Allah sallam, Ka'b bin Zuhair ist mit seinem Leben vor ihnen anwesend und hat um Vergebung gebeten und möchte zum Muslim werden. Wenn ich ihn zu ihnen zusammen bringe, werden sie seine Vergebung annehmen? Der heilige Prophet sallam sagte: Ja. Dann sagte Ka'b: Ich bin Ka'b bin Zuhair tatsächlich. Das Hören stieg ein Ansari-Muslim auf und sagte: O Prophet Allah, geben Sie diesen Feind Gottes zu mir, damit ich seinen Schädel durchschneide. Doch der heilige Prophet sagte: Lass ihn gehen. Dieser Mensch hat um Vergebung gebeten und dafür ist. Er rezitierte das Qasida und kam zu dem Vers: Inna Rasula ala Nurun iftada yustadau bihi Muhammadun min Sufi la Maslul. Wahrlich, der heilige Prophet ist ein solches göttliches Licht, von dem Wahrheit ausgestrahlt wird und erlangt wird. Und er ist ein Schwert unter den Schwertern Allahs. Der heilige Prophet öffnete sein Tuch auf Ka'b. Aufgrund dieses Tuches wurde es als Qasida Burda bekannt, also das Qasida des Tuches. Es wird auch Qasida Banat Swat genannt und Qasida Burda. Später ließ Amir Muawiyah mit einer großen Summe von Hazrat Ka'b, wollte er dieses Tuch kaufen, doch er lehnte es ab und sagte: Ich werde dieses heilige Tuch des heiligen Propheten niemals abgeben. Als Hazrat Ka'b dann starb, ließ Hazrat Amir Muawiyah von seinen Nachkommen das abkaufen und es ging zu den Banu Umayya als Erbe und während den Kämpfen wurde es dann verschwunden. Es gibt auch ein weiteres Qasida unter dem Namen Burda, steht hier geschrieben. Das ist von Imam Sharfuddin Basiri. Auch deshalb, das wird deshalb auch Qasida Burda genannt. Als er den heiligen Propheten zusammen für ihn dieses Qasida schrieb, sah er den heiligen Propheten in einem Traum, wie er ihm sein Tuch übergab. Es wird gesagt, dass Imam Basiri durch dieses Tuch auch Heilung erlangte. Also es gibt auch solche Geschichten, die dann Erwähnung finden. Es gibt auch die Erwähnung einiger weiterer Feinde, wie sie auch vergeben wurden. Das werde ich weiterhin erwähnen. Ab nächsten Freitag beginnt inshallah ta'ala die Jalsa Salan der Gemeinde Britannien. Beten Sie auch hierfür. Möge Allah der Allmächtige diese Versammlung mit seinen Segnungen bereichern und jedem Programm stets seine Gnade gewähren. Möge er vor jeden Unheilstifter oder Boshaften oder jeden, der Absichten des Schadens hegt, bewahren. Die Gäste, die aus dem Inland oder Ausland anreisen, möge Allah sie sicher und heil hierher bringen und sie hier auf jeder Weise in seinem Schutz bewahren. Die privaten Gäste der Mitglieder, die zur Jalsa anreisen oder anreisende Gäste der Jamaat, deren Fürsorge der Abteilung Gästebetreuung obliegt, möge Allah, der Allmächtige, ihre Gastgeber dazu befähigen, die Pflichten ihrer Gastfreundlichkeit zu erfüllen. Die Arbeiter, die mit großem Eifer und großer Motivation sich für die Duty der Jalsa zur Verfügung stellen, möge Allah sie alle dazu befähigen, selbstlos in ihren jeweiligen Abteilungen zu dienen. Mögen sie mit äußerstem Respekt und Ehre, Sanftmut und Freude den Gästen dienen. Manchmal kommt es wegen der übermäßigen Arbeitsbelastung und dem Schlafmangel vor, dass der freundliche Umgang einiger Arbeiter beeinträchtigt wird.
Doch jeder Mitarbeiter, der in irgendeinem Bereich ein Duty erfüllt, sollte dies beachtend die Tage verbringen, dass ihnen Allah, der Allmächtige, die Möglichkeit gegeben hat, den Gästen des verheißenen Messias a.s. zu dienen. ये दिन गुजारने चाहिए कि हमें अल्लाह Deshalb sollten sie hierfür jedes Opfer erbringend den Geist ihrer Dienstbereitschaft aufrechterhalten ताला दिया है, इसलिए इसके लिए हम und keinerlei schlechte Laune zeigen und immer ein Lächeln auf ihren Gesichtern tragen. के जज्बे को कायम रखेंगे और किसी किस्म की बदमिजाजी नहीं दिखाएंगे। Seien es junge Mädchen oder Frauen, junge Männer oder ältere Männer, höheren Alters, Offiziere oder Muawinin, also Helfer, या नौजवान लड़के हैं, seien es die Köche oder die Mitarbeiter der Küche अफसर हैं या मुआविन oder die Mitarbeiter der Essensausgabe, Mitarbeiter der Sicherheitsabteilung और लंगर का इंतजाम oder die Koordinatoren im Parkbereich, seien es die Reinigungs- und Hygienekräfte oder Disziplinarbeiter im Innen- und Außenbereich, seien es die Mitarbeiter, die an den Eingängen eingesetzt sind, हैं या अंदरूनी और बैरूनी डिसिप्लिन कायम करने वाले हैं। die arbeitenden und dienenden Mädchen der Kinderhalle oder in der Haupthalle dienenden Mädchen, Jungs, Männer und Frauen. बच्चों की मार्की में ड्यूटी देने वाले Sie alle sollten immer mit einem Lächeln auf ihren Gesichtern ihre Aufgabe erledigen. औरतें हैं, सबको हमेशा अपने चेहरे पर Möge Allah der Allmächtige sie dazu befähigen. अपने काम सर अंजाम देने चाहिए। Doch gleichzeitig sollten sie alle auch einen genauen Blick auf jeden haben, damit keiner den Mut hat, साथ ही etwas Boshaftes anzurichten. ताकि Möge Allah der Allmächtige alle Arbeiter dazu befähigen, ihre Aufgabe auf bester Weise zu erledigen und mögen sie Empfänger der Segnungen Allahs werden. Amin. कारकुनों को आसन रंग में खिदमत की तौफीक दे और अल्लाह ताला के फजलों को हासिल करने वाले बनाएंगे। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر